Löwenzähnchen, der verschwundene Ball. Was war das denn? Komisch. So, ich muss los. Mach's dir gemütlich, ja? Tschüss, Keks. Okay, ich bring dir neue Lieblingsleckerlis mit. Versprochen. Also, bis später. Jetzt ist Fritz gleich weg. Und ich kann machen, was ich will. Na, mal überlegen. Löcher buddeln oder Nachbarn ärgern? Oh ja, ich will Ball spielen. Na, verflixter Hundeknochen. Wo ist er nur hin? Hat ihn jemand versteckt? Los, kommt mit. Schnecken, Pups und Hundeschreck. Hoffentlich ist mein Ball nicht weg. Bei meiner Hundetatze, hier riecht's nach meinem Ball und auch nach Katze. Ein Hund? Was ist denn der hier? Hallo, ich bin Keks. Und wer bist du? Pass auf, sonst zeige ich dir meine Krallen. Entschuldige mal, ich will dich ja nur was fragen. Hast du zufällig meinen Ball gesehen? Habe ich. Und? Wo ist mein Ball? Weg. Den habe ich versteckt. Aber das ist meiner. Jetzt gehört er mir. Ich habe den Ball gefunden. Gefunden? Du hast ihn einfach mitgenommen. Trotzdem. Jetzt warte doch mal. So geht das nicht. Ich bin Carla, die Katze. Ich mache immer, was mir gefällt. Und ich bin Keks, der beste Quatschmatschmacher vom Bauwagen. Ich lasse mir das nicht gefallen. Na schön. Gibst du ihn mir zurück? Wenn du als Erster auf dem Baum bist, kriegst du deinen Ball. Verkekst. Auf die Plätze. Warte. Los. Hey. Erste. Oh, das war geschummelt. Du bist zu früh losgerannt. Was? Außerdem weiß jeder, dass Katzen besser klettern können. Stimmt. Aber das ist unfair. Ich frag ja auch nicht, wer von uns besser bellen kann. Selber schuld. Na dann los. Wir machen einen Bellwettbewerb. Ich fang an. Auweia. Also mir reicht's. Warte. Hast du gesehen, wie ich gelandet bin? Toll, oder? Weißt du was? Du bist eine richtige Angeberkatze. Willst du nicht wissen, wie ich das mache? Nö. Es tut mir leid. Wirklich? Katzenehrenwort. Wie machst du das denn jetzt, immer auf den Pfoten zu landen? Ich zeig's dir. Schau mal. Mit meinem Schwanz halte ich das Gleichgewicht. Ich benutze ihn auch zum Balancieren und Klettern. Das will ich auch mal probieren. Na, dann komm doch. Bravo, Keks. Wollen wir zusammen singen? Ja, den schönsten Katzenjammer. Ich bin Keks, alles klar. Ein Keks mit zwei Ohren, mit einer feuchten Nase und als Hund geboren. Ich bin viel unterwegs, die Welt ist so bunt. Alle sagen, da kommt Keks, ein ganz besonderer Hund. Quatsch, Matsch mag ich und wie du dich da bewegst. Guck doch mal zu mir. Oh, ich hab mich grad verkekst. Ich bin Keks, vier Beine und ein Schwanz, mit ganz viel Talent für diesen Hundekuchentanz. Das ist der Quatschmatsch. Das ist ein Bauchklatsch. Das ist der Patschplatschtanz. Ich kann freundlich schnurren
Und ich kann sehr gut schmusen. Und ich kann freundlich knurren. Ich mach Platz, ohne zu murren. Ich kann auch Wasser schlabbern. Ich kann mich sauber lecken. Ich kann schlürfen, ich kann sabbern. Ich kann mich so richtig strecken. Hund und Katz, das gibt Rabatz. Ja. Ich bin Keks, alles klar? Ein Keks mit zwei Ohren, mit einer feuchten Nase und als Hund geboren. Ich bin Keks, vier Beine und ein Schwanz, mit ganz viel Talent für diesen Hundekuchentanz. Yeah. Hm? Toller Katzenjammersong, für einen Hund bist du wirklich sehr freundlich. Na, dann können wir doch auch Freunde sein. Aber ich dachte, Hunde können Katzen nicht ausstehen. Ich mag dich trotzdem. Wirklich? Warte mal. Hey, Carla, wo willst du denn hin? Ach, mein Ball. Toll, juhu. Das war doof von mir, deinen Ball einfach mitzunehmen. Ach, schon gut. Spielen wir eine Runde? Zu gerne. Aber ich muss jetzt schlafen, sonst kann ich in der Nacht keine Mäuse jagen. Weißt du was? Ich borg dir meinen Ball. Bis zum nächsten Mal. Und dann zeige ich dir, wie schnell ich rennen kann. Und ich zeige dir, wie man sein Fell richtig pflegt. Verkekst. Tschüss, Carla. Ciao, Miau. Du netter Keks. Schlaf gut. Fritz ist noch nicht da. Sehr gut. Dann merkt er gar nicht, dass ich weg war. Schnell in meine Hütte. Psst, da kommt er schon. Nichts verraten. Hallo, Keks. Da bin ich wieder. Na, hast du gut geschlafen? Moment, ich hab dir auch was mitgebracht. Deine Lieblingsleckerkekse. Guck mal. Na, wie sieht's aus? Drehen wir noch eine Runde? Nein? Vielleicht eine kleine? Och, komm schon. Hm? Na also. Übrigens, noch mehr über die Folge erfährst du auf zdftv.de.